Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Darksiders. Wir sind immer noch kurz am Erkunden, was jetzt da hinten noch ist. Wenn wir nicht dorthin müssen im Moment. Aber ich trotzdem nicht wissen, was dort ist. Und dann gehen wir zu der Fledermauskönigin Tiamat. Und tun ihr ein bisschen Manieren beibringen. Und ihr Herz klauen. Naja, ist ja nicht so schlimm, he? Da komme ich auch noch nicht durch. Das bin ich also gar nicht so gäbig. Naja. Lol. Pff. Ich kann einfach mal durch alles durchlaufen. Ist klar. Aber ich glaube, da können wir eben unser Zeug eintäuschen. Oder so. Oder auch nicht. Was zum Fick ist denn das da? Abgesehen davon, dass da. Das ist doch das Symbol von unserem Händler, oder nicht? Also sollte doch der da. Oder dort hinten auch. Ja, komisch. Vielleicht ist er auch weiter hinten. Aber ist doch von dem Typ, wo wir das Zeug haben können eintäuschen, oder nicht? Okay, da hinten kommen wir auch nicht weiter. Naja, dann gehen wir wieder zurück. Und ich hab echt gedacht, da hinten ist was. Okay, da hinten ist immerhin was. Aber was ist denn da für komische Ulgrim-Position? Okay. Ah, ich hab gefunden. Okay. Ich glaube, er braucht mich eher. Hast du irgendwas für mich? Auf deiner Reise wirst du in den Besitz bestimmter Gegenstände kommen, die für mich besonders interessant sind. So einen habe ich schon gesehen. Artefakte der Legion der Gefallenen. Wenn du Legionsartefakte findest, dann bring sie mir. Ich werde dich dafür entschädigen. Ja, ich weiß auch nicht, ob ich dort hinkomme, aber ich habe auf jeden Fall schon eins von denen gesehen. Okay, was haben wir da? Zorn. Wir können Zeug kaufen. Das Zeug ist Bist du den gesperrt. weiten Weg gekommen, um meine Zeit zu vergeuden? Ah, das kostet alles so viel. Dämonenschneide. Ein Aufwärtsschlitzer. Oh Gott. Da muss ich Tastenkombinationen lernen. Oh nein. Okay. Wirbelwind. Okay. Lass doch mal auf singen. Harpunenangriff. Okay. Mehrfachwirbelangriff. Meteorschlag. Nice. Ein starker Schwinger. RB mit X. Oh Gott. Okay. Das sind zwar schöne Angriffe, aber ja. Bruchstücke von Zornkernen. Okay, Zornkern. Ah, das kann ich kaufen. Okay, nice. Also da kann ich einen ganzen kaufen und da kann ich ein Stückchen kaufen und vier davon geben mir das Ganze, das ist schön. Leeres Gefäß. Okay, nice. Fluch. Naja, Waffenmeister. Kann ich mir alles noch nicht leisten, würde ich aber gern. Ich will die Sense! Ah! Ich muss 1000 von diesen Viechern, also 1000 Münzen, wie auch immer, ich muss 1000 bekommen. Mal schauen, ob ich mit denen da hinten 1000 bekomme. Ich will die Sense. Habe ich ja schon mal gesagt, wie ich Sense liebe? Sense sind meine Lieblingswaffen. Also, wenn mir jemand eine Sense vor die Nase hebt, dann will ich sie haben. Sense, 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 Sense. Einfach weil, hallo? Sensen sind so badass. Also ich habe noch nie so etwas Badasses gesehen wie eine Sense. Ah, das langt immer noch nicht. Stirb mal, dankeschön. Du auch. Ah, dahinter komme ich natürlich nicht. Super, unsichtbare Wand. Was passiert, wenn ich da runtergehe? Verliere ich den Zeug? Ich will es gar nicht testen, um genau zu sein. Kann ich da hinten rum? Nein, natürlich nicht. Wieso sollte ich auch? Ist ja nicht so, dass dort ein Weg gewesen wäre eigentlich. Naja. Gehen wir mal zurück. 1000 Stutz brauchen wir für eine Sense. Hoffentlich kann ich nach der nächsten Mission, wo wir ja für den Samael erfüllen, jetzt sind wir schon Lakai vom Dämon. Das, ja, wir steigen sehr schnell ab, muss ich ehrlich sagen. Naja. Aber hoffentlich habe ich dafür noch eine genug Seelen, ne, für eine Sense. Oh, Sense. Sense, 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 Sense. Kann ich da rein? Ich kann gerade mal testen, wie weit ich mit dem Gleitding komme, aber ich glaube, ich komme nicht so weit, als dass ich dort rüber käme. Wahrscheinlich muss ich irgendwie mit dem roten Viech, der dort oben ist, irgendwas damit machen. So, ja, danke schön. Naja, gehen wir mal. Ja, schön. Gehen wir mal da. Oh, nice. Und pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Pam, param. Tanz mit mir. Pam, param. Autsch. Autschi. Aua. So. Hätten wir das auch geschafft. Ich nehme einfach mal das Ding auf, einfach weil ich es kann. Und kann ich den echt von da aus abwerfen? Fast. Naja, fliegen wir mal da über. Hui. Pam. Nicht runterfallen, bitteschön. Ah, das ist knapp gewesen. Ich frage mich, was das da ist. Also ich meine, wo das ist. Frage ich mich übrigens immer noch. Das LB. Aha, so. Okay. Und pam. Und was ist das da? Das sind Kristalle. Wieso sind da unten Kristalle? Was sind das überhaupt für Kristalle? Das Seelenkristall, oder warum erscheinen die da plötzlich? Stirb. Dankeschön. Stirb. Dankeschön. Gut. Die geben immerhin ein bisschen mehr Seele. Wo kommen wir da an? Aha, das ist wieder so ein Fall für unsere Flügel. Baba. Ich hoffe, wir können mit diesen Flügeln irgendwann auch mal noch mehr machen, als nur so sinnlos da rumpumpen. Okay, da unten ist nix. Gehen wir halt da rauf. So. Abwärts kann ich natürlich nicht. Das ist auch ein heißer gewesen. Was bist du? Tot bist du. Du bist da aus... What the fuck? Ja, ungefähr aus dem besteht's. What the fuck? Ah, da, oh Gott, muss ich jetzt an die Decke hangeln? Oh Gott, okay. Kamera. Ich kann mich auch loslassen, oder? Kann ich nicht. Doch, kann ich, gut. Noch ein Stein. Irgendein komisches Siegel. Was bist du? Okay, ich kann mit dem noch nichts machen. Stirb mal. Schön, dass die... Naja, ich glaube, sagen, schön, dass die Gegner da bleiben, damit ich sie fertig machen kann. Und gerade dann ist der andere runtergefallen. Das ist nicht so gäbig gewesen. Und ich den nochmal? Nein. Der ist, glaub ich, tot, hä? Dann gehen wir halt da hinten über. Schweb, schweb. Und die Blätter sind ja eigentlich ganz schön. Abgesehen davon, dass es Dornen sind und dass die ganze Menschheit kaputt ist, aber... Und wusch. Und schweb, schweb. Frag mich, wer das, halt das Zeug da angemacht hat. Das ist ja nicht so, dass einfach jeder Typ da durch kann würgen. AK. Gut. Ich hätte es ja geil gefunden, wenn man sich hätte können entscheiden, welche Gegner man zuerst jagt. Aber, ja. Hey du, hab ich schon 1000? Fulgrim-Position. Schön. Nein, mir fehlen noch 4. 4 kleine Dinger. Und du siehst sehr appetitlich aus. Und tot. Ihr seid ein bisschen... Ihr haltet mehr aus, habe ich das Gefühl. Oder täusche ich? Wow, du fliegst, hä? Oh, ouch. Was ist das gewesen? Keine Ahnung. Irgendeine Aktion hätte ich können machen, wo ich nicht weiß, was das für eine ist. So, jetzt hätte ich aber genug gehabt, hä? Sense, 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 Sense. Wuhu. Ach, ich liebe Sense. Ich habe keine Ahnung, wie ich Sense liebe. Hui. Sense, Sense, da sind sie. Awesome. Dankeschön. Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön. Ah, das ist ein Tod, seine Sense. Nice. Wie benutze ich die? Sei gegrüßt. Aha. Vielleicht ausrüsten. Dann rüsten wir mal. Ist doch schon. Okay. Nice. Oh, geil. I love that Sense. Oh. Seht ihr, was ich meine mit Sense sind übelst badass. Das, oh, what the fuck, kann ich das auflupfen? Ich kann es umschieben, aber ich kann es nicht auflupfen. Hallo Leute! Hui, hui! Wusch, wusch, wusch! Einmal Sense! Pam, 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 para, pam, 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 para, pam, pam, pam. Pam, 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 pam. Sense, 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 Sense. Und tot. Oder noch immer noch nicht. Tot, so jetzt. Pam! Ach ja. Ihr verzeiht mir, wenn ich einfach mit der Sense kämpfe. Für den Rest von meinem Leben. Aktion. Autsch. Schön. Gut gemacht. Aber ouch. Das Ding geht ja auch hure viel Leben. Was eigentlich hure gemein ist. Was ich auch lustig finde, ist, dass die Vögel einfach mal länger überlebt haben als wir Menschen. Naja. Oh, hey boy. Autsch. Aua. Hör doch mal auf. Ah. Ich will gerne ausweichen. Dankeschön. Danke. Ah Gott! Weich doch mal aus. Gut. Die Sense ist nur gut für Gegner, die nicht so fett sind. Weil das Schwert hat einfach viel mehr Wumms dahinter. Oh. Schön. Okay. Da noch ein bisschen Leben für mich. Pam. Ja. Sense, Sense, Sense. Da wird die nicht ab. Wir sind. Wow. Aua. Alter. Du musst jetzt da nicht meinen romantischen Moment mit meiner Senso an dem Abgrund versauen. So. Ah! Nein! Fuck. Okay, wir haben herausgefunden, was passiert, wenn ich hier runtergehe. Hätte niemand gesehen. Oh Gott. So. Ach, ich dachte, es sind noch mehr Gegner. Wohin muss ich überhaupt? Ich scheine auf dem richtigen Weg zu sein. Tiamat, I'm gonna kill you. Da oben schweben wieder komische Lämpchen. Dort hinten ist ein Zombie. Egal. Oh, da ist wieder so ein Grabes, whatever. Aber von denen gibt's mehrere. Vor allem, dass die Ahne haben, finde ich sehr interessant. So. Bewegt die mal. Alter. Gut. Good morning. Ich bin wegen des Zerstörers hier. Mein Bruder sprach von deiner Ankunft, aber ein mächtiger Fluch hält mich fest. Ich kann dir nicht helfen. Jeder Fluch kann gebrochen werden. Ja, vielleicht. Diese Diener des Zerstörers laufen ungesehen im Reich der Schatten. Durch ihr Blut sind wir gebunden. Durch ihr Blut werden wir frei sein. Ich kann mich nicht mehr im Schattenreich bewegen. Ein Großteil meiner Kraft hat mich verlassen. Du brauchst es nicht zu betreten. Ich werde dir die Macht gewähren, für eine Weile in das verfluchte Reich zu blicken. Danke. Zu welchem Zweck? Welche Hoffnung haben wir jetzt noch gegen die üble Zauberei des Zerstörers? Hoffnung wird euch keine Freiheit bringen. Ich schon. Wow. Oh, Finde okay. heraus, wo diese Schattenwesen sich verstecken und töte sie alle. Es kann nicht so schwer sein, sie zu finden. Naja. Immerhin haben wir sie auf der Map markiert, oder? Das ist schon mal gut. Aber bevor wir die können jagen, das machen wir nämlich das nächste Mal. Sag ich euch. Ich hoffe, es hat Spaß gemacht. Lasst einen Kommentar da, sagt mal, was ihr davon haltet, was ich besser machen kann, bla bla bla, et cetera pp. Und, oder ja, ich kann auch einfach Hallo sagen. Das ist Freue ich mich auch. Und ja, wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Darksiders. Tschüss.